Sattkiel. Sattkiel mit S und Q ist eine andere Bezeichnung für Sattkiel. Sattkiel ist damit einer der großen Engel. Sattkiel als Sattkiel gehört zu den wichtigsten Engeln überhaupt. Sattkiel, Sattkiel, also ein Engel, der sich um alles Wichtige kümmert. Sattkiel wachen über den Dienstag. Sattkiel ist einer der bekanntesten Engel. Sattkiel gibt die Kraft über die verschiedenen, ja, wie kann man sagen, Moment, ich werde nochmal meine Unterlagen anschauen. Sattkiel ist ein besonders wichtiger im Leben. Sattkiel lehrt, loszulassen. Sattkiel ermöglicht es, aus Fehlern zu lernen. Sattkiel gibt auch die Kraft, dass man lernt, zu verzeihen. Sattkiel hilft auch, über Selbstvorwürfe hinaus zu wachsen. Sattkiel, Sattkiel gilt als Trost. Sattkiel ist auch der Engel der Trauer und des Schmerzes. Sattkiel steht für Mut und Zuspruch. Wenn du mehr wissen willst über Sattkiel, dann schaue nach unter Sattkiel. Z-A-D-K-I-E-L Sattkiel ist auch der Engel der Arten derкіse.